Für den König. Für den König. Das haben die Stadtwaffen gesagt, als sie die Hälfte meiner Schafe geholt haben. Aber wo sind die Dreckssäcke, wenn wir uns die Banditen vom Hals halten müssen? Wo werden sie sein, wenn uns die Orks überrennen? Ich werd's dir sagen, in der Stadt, hinter den dicken Mauern. Also hör mir auf mit dem König.